Das war mir klar. Jetzt wurde Philips jetzt ab. Film mal weiter. Film mal weiter. Ich kann nicht mehr. Oh. Du schläfst. Du schläfst. Jetzt. Nur so schön schlafen. Ne? Oh, ich mal die Augen. Oh, egal was los ist. Oh. Schlaf weiter. Ist gut. Und schlaf. Guck mal hier, Papas Beine. Die Ohren, wir können sie auch nicht. Oh, jetzt bin ich wach. Wir wollten nur mal gucken, ob du noch, Video, Baby. du noch lebst. So, fertig. Huch, jetzt habe ich Piwi.